Tage, 3 Tage. 3 Tage Schnee, dann tut's am Link schon nicht mehr weh. Nein. Okay. Was? Nein, wohl. Wirklich. Ja, Okay. Hoi zusammen! Ich habe da gerade so einen huren Kack geerbt von dir. Das muss jetzt geheilt werden, gefälligst. Jetzt da nichts. Nichts, nichts, nichts. Jetzt da nichts, nichts. Dann mach sie anders kaputt. Komm Oh, auf sie drauf. crap, das habe ich nicht Und wollen. jetzt mach einen Stoßangriff. Wir gehen mal schauen, ob das geht. No! Oh! No! Hast du das gesehen, Mann? Wenn ich mich gerettet habe, welchen Profi? Ja, nein. So Ah, profig ist das ich brauch nicht. zwei. Jetzt ja. brennst du, Kollege. Ja, ich sehe es. Denkt vielleicht lange. Burn, Baby, burn, Baby. Sie werden alles ein bisschen gestört, Baby, gestört, Baby. Kennst du das? Ja, Blick. Du und ich, Baby, wir sind heute Abend zusammen und wir machen's, wie wir's kennen, im Discovery Channel. Wow, das hat aber geklaut. Hä? Ja. Anyway, Ja, halb so wild. Also, meine, was ist schon geklaut? Meine, nur weil etwas schon mal gemacht worden ist, ist es wegen dem geklaut. Ja. Dann ist alles geklaut, was es gibt, weil es alles schon mal gemacht worden ist. Ja. Alles, was du sagst, ist geklaut, weil es schon mal ein anderer gesagt hat. Ja, okay. Es Alles, gibt einen was du- Unterschied. Nein. Es gibt einen Unterschied, ob ich jetzt etwas einfach sage, was jemand anders schon mal gesagt hat, oder ob ich Geld verdiene mit dem, was ich sage, was jemand anders schon mal gesagt hat oder gemacht hat. Was ist, wenn es jetzt eine Donation gibt für unser Zelda Let's Play? Es hat auch schon andere ein Let's Plays gemacht. Ja. Ja. Aber gut, über das streitet Ah, sich. Nein, jetzt lass mich ausreden. Über das streitet man sich ja generell, oder? Was ist eigentlich wert das Eigentum an diesen Sachen, die wir da machen? Und Das gibt's nicht mehr. Ja, weil Also eigentlich gehört alles ein Let's drum. Play. Nein. Weil ein Let's Play ist eigentlich ja. Das Game ist ja eigentlich nicht das Produkt, das wir da stellen und zeigen. Fuck. Sondern unser Gelabere und unser Gespiele. Weil das ist nicht etwas, was du rekreieren kannst oder nochmal kannst. Fuck, come on. Jetzt wird's happig, hä? Jawohl. Ah, wie habe ich das letzte Mal gemacht? Besser. Ich glaube, ich habe eine von der Kisten mitgenommen. Das ist es eben gewesen. Du machst sie doch auch fertig. Jawohl, das mache ich jetzt. Das ist so geil, die Pfeile sind so lässig. Ja, das ist Aber wenn du ein Lionel gerade dein Zeug angenehm. raustätschen kannst. Hoffentlich hat das etwas genützt. Natürlich. Jawohl. Gut. Nein, die Lionel verschwinden auch gerade, gell? Mit Ja. dem Pfeil. Und du musst sie nicht mal ihren spezifischen Hitpoint oder so treffen. Sie verschwindet einfach instant, egal wo du sie triffst. Das ist noch angenehm. Nein, aber mir ist jetzt gerade wieder eingefallen, wo du das Lied gesungen hast. Mir läuft heute schon den ganzen Tag ein Lied nach. Und das wär? Seit ich heute Morgen aufgestanden bin. Big City Life. Aha, nicht. Nein. City, hast du gesagt. Und Was? das hat mich grad Seit ich heute Morgen Ja, ich weiss, aufgestanden und das hat mich triggert. Dich triggert noch viel, hä? Ich bin ein Trigger-Tiger. Du bist ein Trigger, Tigger, Jigger. Oh. Nein. Du bleibst jetzt da stehen. Nein, ich habe heute Morgen, seit heute Morgen läuft mir die explodierte Freundin an. Eine explodierte Freundin kann dir nicht mehr gut nachlaufen. Ah, du bist so lustig. Ja, ich weiß. Kennst du nicht? Nein. Was? Kennst du nicht? Mhm. Gestern Nacht ist meine Freundin explodiert. Ich hatte nicht damit gerechnet, darum bin ich blutverschmiert. Oh Mann. Wer konnte etwas ahnen, dass sie Ah, so reagiert? aber Superheldenanzug Gestern Nacht und so ist findest du nicht meine Freundin lässig? explodiert. So Zeugs findest du wieder lässig. Ständig liest man in der Zeitung von spontanen Explosionen. Man blättert um und denkt im Stillen, das Schicksal wird mich sicherlich verschonen. Ich frage sie, nö, ich frage sie, wie konnte so etwas geschehen? Mein Baby war mein Ein und Alles. Kannst du nicht? Nein. Das ist von der Ärzte. Okay. Das los ist. Klar. Hey, Ärzte, Mann. Ja, schon, aber ich meine, aber das, was ich dir heute Morgen gezeigt habe, hast du nicht cool gefunden? Nein, weil es ist Cool. Nein, ist es nicht. Doch. Es ist. Okay, schau, klar, wenn es Leute gibt, die das cool finden, für mich ist es das Gleiche wie bei Big Bang Theory. Nur weil du ganz viele nerdige Sachen aufzählst, Macht's das nicht clever oder lustig oder interessant? Doch, es ist cool. Nein! Nur weil ich sage, hey, lueg, Star Wars, ha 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 ha, macht's das nicht interessant oder lustig oder irgendetwas? Doch, aber die Verbindung von dem ist super. Es gibt keine Verbindung. Nur weil ich etwas aufzähle, macht's das nicht clever oder interessant. Du! Mit alles, was nicht von dir ist, ist nicht toll. Nein. Oh no! Du verdient. Nein, ich habe nichts verdient. Doch, Nichts du Schlechtes, verdienst es. Nur das Gute. Okay. Raffi, du machst mich wahnsinnig. Nein, okay, ist gut. Nein, jedem sein Geschmack. Ja, genau. Ist mein Geschmack. Das ist dein Lass Geschmack. meinen Geschmack in Ruhe. Oh, so schmackhaft. Du hörst nicht Ärzte. Nein. Gar nichts. Aber es ist lustig. Ich gehe nicht gerne zum Doktor. Die Ärzte braucht kein Mensch. Ja, nein, Mal mal. Ich gehe nicht zu meinen Ärzten. Ich gehe nicht zu den Ärzten mit meinen toten Hosen. Sie sind mal. Was? Tote Hose? Ja. Was ist mit der toten Hose? Eben, ich habe gesagt, ich gehe nicht zu den Ärzten und habe keine tote Hose. Was hat das mit der toten Hose zu tun? Ja, oft so. Möchte Wie es das auch eine nicht deutsche hören. Band ist. Ja, nein, weil es auch viele hören Ärzte und Ja, aber ich höre nicht Ärzte, also weil ich cool bin, wenn ich Ärzte höre. Nein, sondern weil sie es cool finden und hören an die toten Hosen. Aha, okay. So, Also und ich ich beides finde die nicht. Hosen nicht lustig, ehrlich gesagt. Nein, ich auch nicht. Ja, also ich kann auch nichts damit anfangen. Es gibt sicher Leute, die es hören, aber für mich sind die Hosen nicht so spannend. Von wem ist das? Die Hose ist nicht so spannend, nein. Deine Rebellion ist nur ein stummer Schrei Nein. nach Liebe. Nein, Von wem ist das? Das ist einfach der Ärzte. Ah, okay, das kenne ich. Hat. Das ist nicht Rebellion. Da, da, Arschloch! Genau, siehst du, drum. Ich meine, das ist die absolut beste Hymne. Und was sagt er denn Rebellion? Und was sagt er? Deine Gewalt ist nur ein stummer Schrei nach Liebe. Gewalt. Lange nicht gesehen. Ich habe nie. Bla bla bla. Genau. Gut gesagt. Danke. So, Dann musst du zu aber ist gut. Wir sind da am Ende angekommen von unserem Aufkletterdings. Und jetzt darf der Ratti, Der Ratti! Danke! Das Ratti-Gesicht, der versuchen da. Oha! Wieso bist du mein Freund? Ich weiß auch nicht. Jetzt darf der Ratti versuchen, da durchzukommen. Das nächste Mal. Ja. Easy, ciao. Oder Messi.